Schlaflabor. Ich bin eingeladen worden, um Ihnen eine Übersicht über die verschiedenen schlafbezogenen Atmungsstörungen zu geben. Im ersten Dia sieht das zunächst mal recht unübersichtlich aus, aber zur leichteren Zuordnung die wichtigste hier ist natürlich für uns die obstruktive Schlafapnoe beim Erwachsenen. Mikrofon bitte hören. Ja, so besser? Ja. Gut. Ja, also die hier rot markierte obstruktive Schlafapnoe ist sicher die mit Abstand häufigste schlafbezogene Atmungsstörung, 2–4% der Bevölkerung nach den mir vorliegenden Zahlen. Zur Gliederung dieser schlafbezogenen Atmungsstörungen kann man die unterscheiden in solche mit Verengung der oberen Atemwege und solche ohne. An erster Stelle die mit Obstruktion der oberen Atemwege, da ist halt das obstruktive Schlafapnoe-Syndrom zu nennen. Die Untergruppen, die ich da in Klammern gesetzt habe, werden eigentlich heutzutage nicht mehr so verwendet. Also die Bezeichnung ist obstruktives Schlafapnoe. Es gibt verschiedene schlafbezogene Atmungsstörungen ohne Obstruktion der oberen Atemwege. Es gibt als grobe Unterscheidung die sogenannten alveolären Hypoventilationssyndrome und die zentralen Schlafapnoe-Syndrome. Alveoläre Hypoventilation heißt vereinfacht ausgedrückt einfach weniger Gasaustausch oder weniger Luftzufuhr in den Lungenbläschen. Es gibt angeborene Störungen, auf die ich jetzt nicht eingehen möchte, und sekundär erworbene. Da ist vor allen Dingen die COPD, also die chronische Bronchitis mit Verengung der Atemwege zu nennen, die im Schlaf zu einem Anstieg des Kohlendioxiddrucks führen kann und in der Folge auch zu längerfristig verminderter Sauerstoffsättigung, was man dann als alveoläre Hypoventilation bezeichnet. Neuromuskuläre Erkrankungen und spezielle schlafbezogene Atmungsstörungen, die mit Übergewicht assoziiert sind, kommen auch noch hinzu. Das bezeichnet diese Abkürzung OHS. Dann die zentralen Schlafapnoe-Syndrome sind dadurch gekennzeichnet, dass es zu Atempausen im Schlaf kommt, die eben sozusagen vom Atemzentrum ausgehen. Ein Sonderfall ist die Cheyne-Stokes-Atmung, die bei schwer herzkranken Patienten auftritt. Ich zeige Ihnen da gleich noch Bilder zu, dann wird das vielleicht etwas anschaulicher. Zunächst mal zum Einstieg das Bild einer Polysomnographie, also einer Schlaflabormessung mit den zahlreichen Parametern, die da erhoben werden. Ich weiß nicht, wie vertraut Ihnen das ist. Ich kann da mal kurz vielleicht darauf eingehen. Es gibt die Augenbewegungen, die hier aufgezeichnet werden, das EEG, also die Aufzeichnung der Hirnströme, 2 Ableitungen, Aufzeichnung der Kiefermuskulatur, der Beinmuskulatur, eine EKG-Aufzeichnung, der Atemfluss über Mund und Nase, die Atembewegungen im Bauch- und Brustbereich, also Abdomen und Thorax mit den Fachbezeichnungen, Mikro für die Aufzeichnung von Schnarchgeräuschen, der Lagetyp im Schlaf, also Rückenlage, Linksseitenlage, Rechtsseitenlage, die Sauerstoffsättigung und schließlich das Schlafstadium. Im häufigsten Fall der obstruktiven Schlafapnoe sieht das dann schon, wie man erkennen kann, etwas anders aus. Es kommt zu einem Sistieren des Atemflusses oder zu einer deutlichen Abschwächung des Atemflusses bei noch vorhandenen Atembemühungen im Brust- und Bauchbereich. Die sind sichtbar, hier sehe ich nichts mehr, und es kommt in der Folge davon zu einem Absinken der Sauerstoffsättigung im Blut, die über diesen Fingerclip gemessen wird. Bei der eben erwähnten sogenannten alveolären Hypoventilation bei chronischen Lungenerkrankungen ist der Atemfluss vorhanden und auch Atembewegung, wenn auch teilweise in geringerem Ausmaß. Es kommt zu einer länger anhaltenden, verminderten Sauerstoffsättigung im Blut, also unabhängig von Verengung der oberen Atemwege. Und die auch eben schon erwähnte zentrale Schlafapnoe, die sich dadurch auszeichnet, dass nicht nur der Atemfluss vermindert ist, sondern ursächlich keine Atemanstrengungen zu sehen sind. Also die Bauch- und Brustraumgurte, die ja im Schlaflabor angelegt werden zur Messung dieser Atembewegungen, sieht man in diesen Fällen hier nicht. Das ist hier auch markiert, und es kommt auch in der Folge zum Absinken der Sauerstoffsättigung, allerdings meist in geringerem Umfang als bei den obstruktiven Schlafapnoeformen.
Und nochmal kurz zu der eben schon erwähnten Cheyne-Stokes-Atmung, das ist also der Fachbegriff bei herzkranken Patienten. Mit einer Herzschwäche tritt das in erster Linie auf. Hier kommt es zu dem typischen sinusförmigen Verlauf der Sauerstoffsättigung, also rauf und runter. Ursächlich ist eine, man kann es vereinfacht sagen oder bildlich umschreiben, eine Crescendo-Decrescendo-Atmung. Infolge der Herzkrankheit kommt es zu Phasen von verminderter und zu Phasen von gesteigerter Atmung. Ja, das ist also ein typisches Bild, das kann sich eigentlich ganz gut einprägen. Ja, der wichtigste Punkt oder die wichtigste Form der schlafbezogenen Atmungsstörung, die obstruktive Schlafapnoe. Wie diagnostiziere ich die? Da gibt es eine vorgeschriebene Stufendiagnostik. Wie immer in der Medizin steht am Anfang natürlich die Erhebung der Krankengeschichte. Die kann man in dem Fall ergänzen durch spezialisierte Fragebögen, die Ihnen ja allen bekannt sind, um die Schläfrigkeit bzw. Tagesmüdigkeit etwas zu quantifizieren. Auch immer in der Medizin führt man eine klinische Untersuchung, also eine körperliche Untersuchung durch und kann ergänzende Funktionstests durchführen, zum Beispiel Lungenfunktionen untersuchen, die zumindest Begleiterkrankungen aufdecken kann. Dann kommt die eigentliche schlafmedizinische Diagnostik als nächste Stufe. Da gibt es verschiedene Messverfahren. Das einfachste wäre eine nächtliche Pulsoximetrie, also einfach eine Sättigung der Sauerstoffsättigung, eine Messung der Sauerstoffsättigung im Schlaf. Aus der kann man eigentlich schon ganz gut Schlüsse auf das Vorliegen einer schlafbezogenen Atmungsstörung ziehen. In der Praxis verbreitet ist die sogenannte Polygraphie. Das ist dieses kleine Kästchen, was dem Patienten mit nach Hause gegeben wird, bei dem dann Atemfluss und Atembewegungen und Atemfluss und Schnarchgeräusche aufgezeichnet werden. Das ist die gebräuchliche Screening-Untersuchung. Goldstandard schließlich ist die im Schlaflabor stationär oder ambulant durchgeführte Polysomnographie, von denen ich ja gerade schon ein Beispiel gezeigt habe. Damit wird die Diagnose letztendlich gesichert und die Therapieeinleitung überwacht. Ja, Therapie der schlafbezogenen Atmungsstörungen, in diesem Fall in erster Linie der obstruktiven Schlafapnoe, gibt es auch verschiedene Schritte. Zunächst mal, wenn ein deutliches Übergewicht vorliegt, ist es sinnvoll, zu versuchen, das Gewicht zu reduzieren. Man sollte vor allen Dingen abendlichen Alkoholgenuss vermeiden, weil das die Schlafarchitektur beeinflusst. Sedative, also Schlafmedikamente, sind auch nicht unbedingt von Nutzen. Schlafmangel sollte vermieden werden. Man kann versuchen, ein Lagetraining durchzuführen zur Verhinderung der Rückenlage, in der ja häufig Atempausen und Atemabflachungen auftreten. Wie realistisch das ist, lasse ich mal dahingestellt sein. Dann gibt es als nächsten Schritt sozusagen verschiedene apparative Therapieverfahren. Man kann beim spezialisierten Zahnarzt also im Mund befindliche Therapiegeräte sich anpassen lassen. Diese Unterkieferprotrusionsschiene, also eine Art Aufbissschiene, die den Unterkiefer ein Stück nach vorne ziehen soll, die wie gesagt beim spezialisierten Zahnarzt angepasst wird und die eher in leichten Fällen von obstruktiver Schlafapnoe sinnvoll eingesetzt werden kann. Dann gibt es für spezielle Fälle die Sauerstofftherapie und als Standardtherapie die Positivdruckatmungsunterstützung bzw. Beatmung. Der Standard und Klassiker ist die CPAP-Therapie mit der Variation der Auto-CPAP-Therapie, auf die gehe ich gleich noch mal kurz ein, und die verschiedenen etwas komplexeren Verfahren wie BiPAP und letztendlich die Autoset-CS-Therapie bei der eben schon gezeigten Cheyne-Stokes-Atmung. Und last but not least gibt es chirurgische Verfahren zur Therapie der Schlafapnoe. Auf die gehe ich auch gleich noch mal kurz ein, auch wenn das natürlich nicht mein Fachgebiet ist als Internist. So, ja, die verschiedenen Masken kennen Sie natürlich alle gut. Da hat sich im Laufe der letzten Jahre und Jahrzehnte ja einiges getan. Die sind immer weiterentwickelt worden. Es gibt Nasenmasken, Mund-Nasenmasken, es gibt spezielle Nasenmasken mit Oliven, von der wir hier, glaube ich, jetzt keine abgebildet haben. Jedenfalls ist es heutzutage nur noch selten nötig, dass eine speziell angepasste, also Individualmaske erforderlich wird. Gibt es natürlich noch Fälle, aber es gibt eigentlich gute Konfektionsmasken. Ja, das Therapieprinzip der CPAP-Therapie ist Ihnen sicher geläufig. Ich stelle es Ihnen trotzdem noch mal kurz dar.
CPAP wurde ja 1988 von dem Australier Sullivan erstmals eingesetzt, ist also schon viele Jahre etabliert. Ich sehe hier halt im seitlichen Schnitt den Luftstrom durch die oberen Atemwege in die Luftröhre, und im Schlaf kann es halt unter bestimmten Bedingungen zu einem Verschluss der oberen Atemwege kommen. Diese Bedingungen sind vor allen Dingen ein länger bestehendes Schnarchen zum Beispiel, ein vermehrter Gewebsdruck zum Beispiel durch Übergewicht. Es gibt anatomische Besonderheiten, die dazu führen können, die das verstärken können, zum Beispiel stark vergrößerte Rachenmandeln wären sicher ein Punkt, der da auch noch eine Rolle spielt. Abgesehen von anatomisch leicht zu behandelnden Besonderheiten kommt dann eben das Prinzip der CPAP-Therapie zum Tragen, so umgekehrtes Staubsaugerprinzip vereinfacht ausgedrückt, Offenhalten der Luftwege durch kontinuierlichen Luftstrom. Gut, die gerade schon angesprochenen verschiedenen Formen der positiven Druckunterstützung bzw. Beatmung, Ihnen allen gut bekannt. Die CPAP-Therapie als Standardversorgung, die Auto-CPAP bzw. APAP-Therapie als Variation, sinnvoll vor allen Dingen, wenn es vor allen Dingen in bestimmten Schlafstadien, hier namentlich dem Traumschlaf, oder wenn die Schlafapnoe fast ausschließlich in Rückenlage zum Beispiel auftritt. In diesen Fällen ist diese Auto-CPAP-Therapie durchaus gut. In etwas komplexeren Fällen kann man dann die BiPAP-Therapie einsetzen, die durch unterschiedliche Druckniveaus bei Ein- und Ausatmung charakterisiert ist. In den Fällen, in denen ich besonders hohe CPAP-Drücke brauche und es trotzdem fortbestehend zu Hypoventilation kommt, ist diese BiPAP-Therapie sinnvoll. Die kann, wenn es vor allen Dingen unter hohen Drücken vermehrt zu zentralen bedingten Atempausen kommt, um dieses sogenannte T ergänzt werden. Das heißt, es wird dem BiPAP-Gerät eine von mir vorzuschreibende minimale Atemfrequenz vorgegeben, die dafür sorgt, dass eben diese zentralen Atempausen, die in manchen Fällen halt, wenn ich den Druck stark erhöhen muss, vermehrt auftreten, dass die halt unterdrückt oder behandelt werden, dadurch, dass ich dann eben in dem Moment meinen Patienten beatmen kann oder seine Atmung unterstützen kann. Gut, Autoset-CS, die sogenannte adaptive Servoventilation, kommt fast nur im Fall der Cheyne-Stokes-Atmung zum Einsatz. Das ist nochmal ein komplexeres Beatmungsverfahren in erster Linie bei schwerherzkranken Patienten oder allgemein bei herzgeschwächten Patienten mit dieser speziellen Form der schlafbezogenen Atmungsstörung. Hier nochmal das Ihnen schon bekannte Bild der Polysomnographie. Wir haben jetzt hier allerdings nicht den Ausschnitt über 6 bzw. 10 Minuten, sondern eine kurze Zusammenfassung der ganzen Nacht. Wir sehen den Befund bei einer obstruktiven Schlafapnoe ohne Therapie. Jeder einzelne schwarze Strich sozusagen entspricht einem Abfall der Sauerstoffsättigung. Ich sehe hier über die Nacht, dass da in sehr großer Zahl Sauerstoffentsättigungen auftreten. Diese roten und schwarzen und andersfarbigen Striche markieren Atempausen bzw. Atemabflachungen. Davon kann man gut erkennen, sind auch zahlreiche vorhanden. Die anderen Parameter spielen jetzt, denke ich, in dem Zusammenhang keine so große Rolle. Wir schauen uns das jetzt an unter CPAP-Therapie. Zu Beginn der Nacht bei noch relativ geringen CPAP-Drücken habe ich durchaus noch Sauerstoffentsättigungen und auch Atemabflachungen, die da mit zunehmender Druckerhöhung zuletzt kaum noch auftreten. Ich habe eine durchgehend normale Sauerstoffsättigung, einzelne Atemabflachungen noch im Schlaf, habe Traumschlaf, der auch vorher, das ist jetzt wahrscheinlich etwas schwierig zu erkennen, kaum vorhanden war. Wenn ich mir hier die verschiedenen Schlafstadien angucke, dann sehe ich, dass hier auch wieder vermehrt Traumschlaf auftritt, hier dieser dicke Balken. Also ich habe einen guten Befund, so soll es natürlich im Idealfall aussehen bei einer CPAP-Einstellung. Das klappt nicht immer in der ersten Nacht so gut, das wissen wahrscheinlich auch viele aus Erfahrung, aber das ist jedenfalls das Ziel. Bei der zentralen Atmungsstörung, in diesem Fall hier die Cheyne-Stokes-Atmung, habe ich auch nochmal eine
Darstellung, die jetzt allerdings wieder in dem 6-Minuten-Fenster ist. Ich sehe hier diesen typischen sinusförmigen Verlauf der Sauerstoffsättigung und die auf- und abschwellende Atmung. Und unter der Therapie mit diesem speziellen Gerät sehe ich eine im Durchschnitt sehr gute Sauerstoffsättigung und einen normalen Atemfluss. Gut, noch einmal kurz zum Abschluss des Vortrages die verschiedenen Nicht-CPAP-Verfahren sozusagen, alternative und begleitende Verfahren. Die Gewichtsreduktion ist sicher fast nie eine ausschließliche Therapie, sondern eine Begleittherapie ist ja auch hier so aufgeführt. Und für die Lagetherapie geht das Gleiche. Kann ich ja versuchen, zum Beispiel mit meinem speziellen Rucksack oder dergleichen die Rückenlage zu verhindern. Wie komfortabel das ist. Naja, aber grundsätzlich erwähnen kann man es sicher oder sollte man es. In den Fällen, in denen eine starke Vergrößerung der Rachenmandeln hauptursächlich ist für eine Schlafapnoe, das würde ich mir jetzt vor allen Dingen bei Kindern vorstellen, ist natürlich die Entfernung der Rachenmandeln Therapie der Wahl. In leichten Fällen einer obstruktiven Schlafapnoe kommen die schon zitierten oder schon erwähnten Unterkieferprotusionsschienen zum Einsatz, die eben von speziell ausgebildeten Zahnärzten angepasst werden können. Bei Veränderungen der Anatomie des Gesichts, zum Beispiel einem ausgeprägt fliehenden Kinn oder anderen Auffälligkeiten, kann man aufwendige operative Verfahren versuchen. Das fällt dann halt in den Bereich der HNO bzw. Mundkiefer-Gesichtschirurgie, und in den leichteren Fällen der obstruktiven Schlafapnoe oder wenn ich mit CPAP nicht weiterkomme oder der Patient CPAP ablehnt bzw. aus welchem Grund auch immer abbrechen möchte oder muss, kommt diese sogenannte Multilevel-Chirurgie zum Einsatz, die Ihnen auch ein HNO-Arzt sicher noch mehr erzählen kann. Da kann man auf in verschiedenen Bereichen des Rachen- und Schlundraumes im weitesten Sinne Gewebe abtragen und dadurch versuchen, dieses Schlafapnoe-Syndrom günstig zu beeinflussen und im Idealfall komplett zu beseitigen. Ja, damit wäre ich am Ende meines Vortrages angekommen und danke für die Aufmerksamkeit. Dann besteht jetzt die Möglichkeit, Herrn Bertram mit Fragen zu stellen. Ja. Dann geht's los. Herr Dr. Bertram,